was ist denn jetzt los? Wow! Ach so! Start frei für die Expert-Mission 2013. Jede Woche aufs Neue und immer Experten günstig. Das Expertenangebot der Woche. Expert macht glücklich. Herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von AZTV. Die Gemeinden Eimke und Gerdau sind dagegen, die Gemeinde und Samtgemeinde Suderburg dafür. Es geht um die Veröffentlichung von nicht öffentlichen Sitzungen im Rats- und Informationssystem via Internet sowie durch Bekanntmachung. Was in anderen Samtgemeinden wie Rosche und Aue ohne großes Aufbegehren als Selbstläufer über die Bühne ging, rief beim Rat in Gerdau großen Diskussionsbedarf hervor. Erst nach einer Sitzungsunterbrechung stimmten die Ratsmitglieder mit 7-4 Stimmen gegen eine Veröffentlichung. Mehr steht morgen in der AZ. Wir werfen einen Blick rüber zu den Kollegen im Nachbarlandkreis Salzwedel. Die Stadt ist nach den massenhaften rechten Schmierereien in der Nacht zu gestern noch immer wie gelähmt. Ordnungsamt und Bauhof arbeiten fieberhaft daran, die verfassungsfeindlichen Symbole von den Hauswänden zu bekommen. Bei der Polizei liegen bergeweise Anzeigen. Indes hat Salzwedel bundesweit traurige Berühmtheit erlangt. Alle möglichen Fernsehsender stehen auf der Matte. Oberbürgermeisterin Sabine Danicke erfüllt die rechten Schmieraktion mit Entsetzen. Mehr lesen Sie bereits auf azonline.de und in der Wochenendausgabe der Altmarkt-Zeitung. Zum Schluss der Sendung werfen wir wie immer einen Blick auf das Wetter. Durchwachsen wird das erste Oktoberwochenende. Am Sonnabend müssen wir tagsüber und abends mit Regenschauern rechnen. Am Sonntag bleibt es weitestgehend trocken, das sagt unser AZ-Wettermann Zaki. Die Höchstwerte betragen 15 Grad, nachts sinken die Werte auf verhältnismäßig milde 9 Grad. Das war AZTV für heute und für diese Woche. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns hoffentlich auch am Montag wieder. Hä? Was ist denn jetzt los? Wow! Ach so! Start frei für die Expert-Mission 2013! Jede Woche aufs Neue und immer Experten günstig! Das Expertenangebot der Woche! Expert macht glücklich!